Ich mache aus allem Witz, aber ich habe Mitgefühl und ich würde dieses Gefühl gern für was Wichtiges benutzen. Ich habe lange darauf gewartet, dass wir ein Team werden. In meiner Welt bist du... ...bist du sehr angesehen. Du warst ein X-Man. Quatsch, du warst DER X-Man. Der Wolverine. Er war ein Held in meiner Welt. Ja, aber... ...er ist ein Scheißdreck in meiner. Scott wollte immer, dass ich den Einzug trage. Storm, Biest. Sie alle wollten es, dass ich zum Team dazugehöre, aber ich wollte es nicht. Dann war es zu spät. Neun Menschen! Meine ganze Welt ist auf diesem Bild hier. Ich habe keine Ahnung, wie ich sie allein retten soll. Aber du, du weißt, wie man sie rettet. Für wen auch immer du mich hältst... ...du hast ihn falsch. Du warst immer der Falsche. Und dann warst du es nicht mehr. Bist du bereit? Fuck ja, aber sowas von. Ich bin Wolverine. Lass den Mist! Bis zum nächsten Mal.